Es hat angefangen. Ja, machen wir eine neue Story her. Was? Schon? Hey. Nein. Nein. So, mach ich da mal noch die Asche aus dem Bon raus, nicht, dass mir da wieder alles verstopft ist, zieht das jetzt. Nein, da innen ist verstopft. Nicht cool, nicht cool. Das hätte ich vielleicht vorher sollen abchecken. So, dann muss ich da halt kurz Zeit verschwenden, meine hochverehrten Zuschauer. So. Supi. Jut, jut. So, so muss das blubbern. Super. Davon. Gesundheit. So. Dann noch da das Netzli da sauber machen, so. So, für das brauche ich das Messer. Da mache ich ja mit dem Spitzli vorne da, da auch so. Weil immer kommt hier in Bonköpfli rein, so da, hier so, weißt du, so da, hier so da rein. Und dann so mache ich so, weißt du, sauber, so. Und dann mache ich da so Netzli sauber, so, weißt du, so. Ja, Warum? sehr. Dann Sehr, sehr drehst du gut. das da und das da. Genau. Und schiebst es hin und her. Und dann Ja, Mann. Denn wir sind die Coolsten, wenn wir cruisen, wenn wir durch dem City tausend Jahre Motherfucker. Ja, Mann. Ja, Mann. Ja, Mann. So. Sehr gut. Sehr cheap. Each pound, £5, £1 each. Aber nicht du Fisch. Fisch, £1, £1 each. Do you So. have 2 pound fish? You see, I have also 3 pound fish. Was No, is it? I need 2 pound fish. No, you get 3 pound. Yeah, then no get it. No, you will buy. No, I need 2 pound fish. Yes, you will buy. Ah, I cannot buy only And one. you I will need two click fish. ready. Aha. Disneyland. Yeah. Oh, wir haben schon kommentiertes Kommentar und Zuschauerisiertes und hallo. Hallo. So. Wer haben wir denn da? Haben wir den I Am Legend God. Salam. Bong Time. Ich schwör, Digi. Ja, Mann, Bong Time. Cool. Und Blue, was geht? Willkommen. Und I Am Legend schreibt, was geht bei dir? So, ja, nicht viel, nicht viel. Und bei dir, Bruder, was ab, Mami? So. Okay, wir sind wieder da. Also, wo ist da? Die letzten Stunden waren verwirrend, aber alles wird gut. Verwirrend, sagt er. Verwirrend ist gar kein Ausdruck für diesen Albtraum. Was ist da passiert? Weiß nicht, Weißt aber du es nicht muss mehr, was wer ich Schreckliches bin? gewesen sein. Bruder, Wir sollten gerade besser nicht. Hast du aufpassen. Deinen Namen geändert? Und Regula schrieb noch nicht viel, nur han jetzt Löli für 35 Kilowatt. Ah, chillig, chillig, gönn dir, gönn dir. So, gut. Nee, Name ist selbe. Oh, sorry, Bruder, dann habe ich das nicht mehr so im Kopf, tut mir leid. So. Und wo bist du eigentlich, bitte? Ja, gerade ein bisschen weiter vorne da. Ah, easy, easy. So, ich muss da noch kurz mein Handy einstecken. Sehr hart. Die Blend, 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 die Blend, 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 die Blend, Blend, Blend. Wieso bin ich jetzt der Dude, Alter? Der bin ich ja noch nie gewesen. Bin doch bis jetzt immer sie gewesen. Siehst du was? Ich sehe einen Typ, der eine Knarre am Kopf hat. Musst Nö, auch das das Teil sehe ich aufnehmen. nicht. Vielleicht siehst du auch was, wenn du das Teil wieder aufnimmst. Okay. Aber du musst es umdrehen, dann hat es noch was. Ja. Nehme. Was steht da? Wo? Ach so, ja voll. Jetzt ich sehe. Ein Mann und eine Knarre. Okay. Ah, da steht nur Adresse. Okay. Interessant, interessant. Also hast du Der das Gleiche Dude, nicht gesehen? Ja, der, wo dort der Knarre an den Kopf gehabt worden ist, ist doch unser Busfahrer. Möglich. Nö, der sieht zumindest aus wie unser Busfahrer. Hörst du das? Nö, ich hab Was war nicht das? gehört. Gar nichts, das war nicht Ist gewesen. Sicher nur ein nachtaktives Tierchen. Kein Grund zur Sorge. Hoffe, Ja. du hast recht. Ja, safe. Tidli-ti-ti-ti. Guck mal nach oben, schön. Ja, ein bisschen Licht. Wo Siehst du das? Oh, Das Geräusch hat mich verschreckt. Oder sonst gute Nacht. Ah, oh, so, nehmen wir den ein bisschen runter. Jetzt bin ich ja da so am hinteren Lehnen. Noch ein bisschen runter. Noch ein bisschen runter. Ja, Hey. schräg. So. Easy. Vielleicht sieht man von da oben mehr. Von wo? Wäre ich mir jetzt nicht so sicher. Ist auch dort oben neblig. Voll. Bist du das, Bre? Ja. Hey, blendi, blend, blend, blendi, blend, blend. Ja. Oh, schau mal, da liegt etwas. Untersuchen, untersuchen. Wer I am schreibt sowas? Excited. Ghost Towns of the Northeast. Geisterstädte im Nordosten. Little Hope zurückerobert von der Natur. Wenn man sich ein Geisterstadt vorstellt, denkt man sofort an eine leere Straße, eine Hütte in der brütenden Hitze und überall Steppenläufer. Jedoch gibt es auch im grünen Nordosten der Vereinigten Staaten Geisterstädte. Okay, ich hör auf. Geh weg. Geh weg! Mach ich. Leden, hallo, beschütz mich. Wie geht's dir? Weiß nicht. Mir geht es gut und dir? Kapier immer noch nicht, was da vorhin passiert ist. Ah, muss da wieder reden. Warte, so. Dass ihr mich auch seht. Wir haben euch im Nebel verloren. Sorry. Wir müssen zusammenbleiben. Ja, müssen wir. Alles in Ordnung? Er versucht zu verstehen, was passiert ist. Reiß dich zusammen. Wir können uns jetzt nicht mit deinen Befindlichkeiten aufhalten. Wir haben doch das Gleiche durchgemacht. Tu bitte nicht so, als wäre das alles nicht passiert. Gut. Ich spendiere dir später gerne eine Gruppentherapie. Aber können wir jetzt bitte erst von hier verschwinden? Und ich spendiere immer Ganscha-Therapie. Ja. Mal schauen, wer er lieber haben wird. Da ist nichts. Oh, da ist was. You see that shit? Mhm. Noch irgendeine Kette unter Hals. Voll, Alter. Hat ausgesehen wie Jason, der ohne Maske aus dem See kriecht, Mann. Hässliche Missgeburt, Alter. Hallo? Ist da wer? Das juckt euch nicht? Okay, gut, dann gehen wir mal weiter. Jetzt wollte ich sagen, da vorne hat es zwei Zombies. Aber ja. Zombie, Zombie. Hässlich! Hässlich! Okay, laufst du rechts, ich links. Ja. Da hat es irgendwas am Masten. The Witch of Edmonton. Okay. Das Theaterstückchen. Ach so. Interessant. Hast du gerade das Gespräch? Ja. Ich hab gemeint, du, ich mit dir am Reden. Sorry. Nein. Ich bin er. Hi. Ja. Blende, blend, blend. Blend, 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 blend. Geschichtsvereinstreffen. Das erklärt wohl das mit den altmodischen Klamotten. Meinst du wirklich? Echt? Ein Ja. Geschichtsverein? Ich weiß ja nicht. Ah, haben wir Seite gewechselt? Hat sie irgendwie Licht oder ist das nur der Mond? Nein, das ist Mond. Mike, was geht, willkommen, Brudi, willkommen. So. Okay, ja gut, laufen wir weiter. Marsch, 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 Marsch. Oh, da wird's dunkel. Ja, ein bisschen, aber wir haben ja Taschenpfanzle, oder? Ah, da ist wer. Wo bist du? Da, ich laufe auf dich zu. Ja, dort ist wer. Gerade ein bisschen links von dir. Dort müsst ihr sein. Aber da ist niemand. Da ist niemand. Ja, da oben irgendwie. Gebüsch. Hm. Man kann Ah, nicht mal Moment. auflaufen. Blindy, blind, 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 blind. Blindy, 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 blind, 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 blind. Aber falls das gleiche Teil ist, wie hat das jetzt einfach auf die andere Strassenseite geschafft? Keine Ahnung. Also Das sind's könnte schon mal natürlich auch das Mädchen gewesen sein, Bro. Ja. Obwohl, nein, zwei müssen es ja schon sein, weil einer ist ja schon mal der Straße entlang gesäckelt. Ja, vielleicht ist das der gleich. Wo zuerst die Straße entlang rennt und das ist ihm dann ein bisschen zu trocken gewesen und dann ist er ab ins Wasser sich feucht machen. Feucht. Also statt drei nur einer. Ja. Schätzungsweise. Ja. What the fuck? Ich habe nur die andere Strassenseite auf einmal wollen, dass wir beides abdecken. Hey! Da vorne ist was. Ein Schild. Oh, die Middle School. Wo lang? Ah, die Schule. Beeilen wir uns. Aha, Taylor. Wie recht du hast. Oh, Schaut guck mal, mal. Mädchen. Hey! Halt! Stopp! Halt! Shut up! Wisst ihr was? Das erinnert mich an alle Horrorfilme, die ich kenne. Ganz dezent. Was machen wir jetzt? Hingehen. Ich regel das. Ich regle das. Ihr bleibt hier. Ja. Jetzt fetzt. Sei bitte vorsichtig. Nein. Ich hätte können mitkommen, aber nein. Hey, Wieso? Professor! Verdammt! Bei der Gruppe. Hey, Mädchen! Ja, scheiße, jetzt gehen da auch noch all die huren Lampen aus, Alter. Willst du mich doch verarschen? Lol. Hey! Was Ist da ist mit wer? meiner Lampe? Ah, guck mal, da ist sie wieder. Hey! Danke. Das ist lieb von Hallo? dir. Oh. Hey! Was zum... Wer bist du denn? Smoker, siehst du das? Was wollt Nein, ihr ich von bin mit mir? den anderen am Reden. Ah, Ich will streiten, weil, ja. Wer zur Hölle sind Sie? Wir sehen dich gar nicht mehr. Weiche Satan. Crank. Reinen Herzens. Hat ja Nebel gehabt irgendwie. Halt! Ich bin mit einer Warten von Sie. diesen Schauspielerinnen da am Reden. Das ist Angela? Das bist ja du? Smoker? Seht mich nicht so an. Ja, warte, ich Ihr laufe früher, versündigt ja. euch gegen Gott. Warte! Was? Smoker? Lauf nicht weg! Smoker! Hey! Ich bin Hä? direkt wieder zu der Gruppe gelandet. Du verarschst mich doch. Du bist jetzt gerade vor mir weggerannt. Ich hab's genau gesehen, Alter. Ja, ich bin jetzt erst gerade in den Nebel reingelaufen, wo du gesagt hast, du siehst mich schon. Alles jetzt, gut? Jetzt Hab sind die mich plötzlich verirrt. hinter mir. Du warst gerade wie vom Nebel verschluckt. Hast du das Mädchen gesehen? Nein, Ich konnte dich sehen. ich hab... Vorhin. Schon merkwürdig. Ich konnte dich nämlich nicht sehen. Deine Kleidung und Aussprache waren anders. Du sahst aus wie eine Schauspielerin in einem historischen Theaterstück. Ja, gut beschrieben, ja. War bestimmt jemand anderes. Ich bin dein Lehrer, ich kenne dich, ich habe dein Gesicht Wen erkannt. immer du gesehen hast, ich war es nicht. Und jetzt Schluss, du machst mir Angst. Das war's dann für mich. Scheint so, als ließe uns der Nebel nirgendwo hin. Außer mitten ins Stadtzentrum. Der Nebel entscheidet, wohin wir gehen dürfen? Scheiß drauf. Ich gehe woanders lang. Ja, ich würde sagen... Schaut ihr denn keine Horrorfilme? Nie, nie, nie trennen. Horrorfilme sind dumm. Ich gehe hier lang, ohne euch. Vielleicht ist das keine gute Idee, Taylor. Ich gehe da auf keinen Fall hin. Ich gehe mit John. Taylor, wollen wir rein oder nicht? Taylor hat recht. Wirklich? Du gehst mit ihr? Okay, denn diese Idee gefällt mir in die nicht. Stadt. Überhaupt nicht. Okay, Ich gut. gehe mit Taylor. Tja, dann, Es ist nicht Smoker, sicher, wenn du hier das alleine ist bleibst. jetzt Zwei Teams unser finden leichter einen Trennungspunkt, wie es Ausweg. aussieht. Und das wollen wir doch alle, oder? Du hast wohl recht. Wenn es der Nebel zulässt und ihr Hilfe findet, schickt sie in die Stadt. Zu uns. Smoker, viel Glück. Ja. Nur du nicht, Junge. Shit. Du hast drei, die du musst am Leben halten, ich nur zwei. Nein, ich muss dir nachlaufen. Ich bin der andere Sieg geworden. Ah nö, ich bin der Andrew, Bro. Ich bin mit den beiden Weibli unterwegs. Verdammte Ficke, wieso muss ich meine Fresse immer so aufreißen? Mann. Weißt du, dann freue ich mich mal, oder? Ich finde so, Arschkarte gezogen, Bro. Und dann Switch. Da hat es ein Viech gehabt auf der Brücke. Ah, das Geräusch hat nicht geheißen, du bist kurz verschrocken, hä? Voll. Geil, geil. Glaubst du diesen Doppelgänger-Kram? Ich weiß nicht, was John gesehen hat. Aber und wie ich die habe Brücke auch nicht vor, zusammengekracht es wäre und am Schluss ist herauszufinden. nur ein Typ mit Velo, der durchfährt. Alter. Scheiße ist eben, soviel ich weiß, bin ich letztes Mal eben der Dings, der Junge gsi, wo bei dir ist. So, und nicht mit denen da unterwegs. Ist da vorne etwas durchgelaufen? Habe ich mir das gerade eingebildet? Bin ich langsam paranoid? Wenn, dann Was müsste war es ja das? dahinter War bestimmt gar gelaufen nichts. sein, oder? For sale. Land for Wo, sale. wo ist nochmal so ein Das kauft keiner, kein Blutsiegel am Wunder. Boden. Was hat's? So ein Blutsiegel, einfach das Kreuz. Ah, Mit einem V noch oben drauf. okay. Wow, und hinter mir hat What auf einmal the was. fuck? Er hat irgendeinen Toten umgeschlägt. Was war das? Okay, das probiere ich jetzt nochmal. Ich laufe geradeaus. Ich laufe geradeaus, ich laufe geradeaus. Ihr seht, der Daumen bewegt sich nicht. Und bam, ich bin wieder da. Damn it! What the fuck? Kommen wir denn nicht aus dem Nebel? Nein, ich muss, wie es aussieht, zu der Schule gehen. Warum die Schule wohl geschlossen ist. Ich habe keine Ahnung, warum die Schule geschlossen ist. Vergiss das mal. Obwohl, maybe Selbst wenn könnte es du's daran schaffst, ich liegen, werd dass dir nicht keine folgen. Bewohner mehr in der Gilt für Stadt uns sind. beide. Ich mochte Schule nie. Verschwinden. Da geht's offenbar nicht durch. Hab mich wohl falsch entschieden. Nee. Ganz ruhig. Kein Stress. Alles Keiner gut. hat uns hierher gescheucht. Genau, niemand Wir hat finden uns einen da Weg. hingescheucht. Naja, niemand ausser der Smoker, der jetzt nicht muss mit uns mitkommen. Ah, jetzt darf ich in den Nebel laufen, oder wie geht's jetzt da weiter? Was zur Hölle? Da ist Hey etwas! du, warte! Aber nein, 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 ich orientiere mich lieber anstatt dem, was auch immer folgen. So, also. Das ist die Karte von Little Hope, hä? Little Hope Bridge, da bin ich jetzt. Alles klar. Das heißt... Der alte Lehrer da dreht halb durch. Sagt irgendwie eben, wir müssen nicht Beweis sammeln, dass da irgendwie Geister oder lebendiges Retourkommendes wieder da ist, sondern wir müssen Hauptsache wegkommen von da. Okay. Okay. Also ja. Also dort er ist ein vor- bisschen angepisst, hä, wegen vorher, nehme ich an. Voll. Ja. Ja, eben, wo man uns getrennt hat, ist auf einmal etwas bei der Brücke gewesen. So mit einem riesen fetten Arm, Okay. so einem Schatten, und dann ist er weggesprungen von der Brücke. Huh. Und Interessant. jetzt da bei einem Häuschen schon wieder. Die Okay. Tür ist von alleine aufgegangen. Okay. That's never a good sign. Ja, meine ist auch gerade weggerannt, weil ich irgendwas nicht gedruckt habe. Katz. Geil, und jetzt wieder falsch drauf. Bin ich mit dem Holz auf die Fresse gefallen. Brücke von Little Hope Spielplatz. Das tönt lustig, dort will ich hin. Ab zum Spielpi, ab zum Spielpi. Was war das? Ah, da hat es so ein bisschen wilde Katze gehabt. Achso. Oh, ich habe das Police Department gefunden von Little Hope. Aber wenn es da jetzt auf das Spielpi geht, wo geht? Da drüben! Fotz! Hey, geht's dir gut? Du solltest da schnell rauskommen. Da ist wieder eine Ist Postkarte das das mit Kind, das du vorhin Bild. mit Andrew gesehen hast? Ich bin Was gerade mit einem anderes kleinen an. Mädchen am Nicht so Reden. nah Sie ran. hockt bei mir in einer Höhle, Bro. Ich habe gerade gesehen, wie der Typ, den ich spiele, Holt mich hier der raus! Junge, Damit fick dich! Entschuldigung. Das ist gerade nicht passiert. Er soll mich nicht kriegen. Und die Wovon Oma, redest die bei dir ist, Geht weg, sonst findet er mich. er versucht sie Wart irgendwie bitte kurz, wart bitte kurz. Ich habe eine Videosequenz. Sie schreien so. Ja. Komm heraus, Mary. Ich weiß doch, dass du dort bist. Bitte! Nein, lasst mich los! Ich lasse dich los, wenn du versprichst, unser Geheimnis zu bewahren. Deine kindischen Spiele sind lästig. Du wirst mich respektieren und du sagst nichts. Nein! Hey. Hey, lass sie los, Loslassen, Alter. sofort! Geht's noch? Die Pfoten weg von dem kleinen Mädchen, Alter. Ey, Welcher Zauber ist das? spinnst du Ich bin oder was, Ich Mann? habe nichts getan. Amy ist die Zauberin. Sie ist im Bunde mit dem So Teufel. Hurensohn. Ich sah sie im Wald mit ihren Teufelsdienern. Ich bin unschuldig. Ich erfahre die Wahrheit so oder so. Du kommst mit mir, Kind. Danke euch vielmals. Sei still, Kind. Bitte. Dutzend, was ist das Weiß jemand, gewesen, was Alter? gerade passiert ist? Ja, ein Priester hat Kleine ein kleines war Mädchen Patrick, hab ich mit angelangt Andrew und gesehen. ich kann ihm eins wollen Es die muss eine Fresse Verbindung hauen. zwischen ihr und der anderen geben. Ja, du hast recht. Ich versteh's nicht. Wir müssen weg hier. Elendes. Weit weg. Richtig. Gehen wir. What the fuck? Vielleicht ist da jemand. Gehen wir hin. Kann ich helfen? Mein Herz. Vorsichtig. Ich helfe dir. Vorsichtig. Oh. Ah, alles gut, nichts passiert. Super. Lost in the Woods. Ich glaube nicht, dass wir so aus der Stadt rauskommen. Da ist kein Weg. Wo er auch hinführt, er Okay. ruiniert mir die Schuhe. Ich habe ein Muss paar irgendwo Häusle hinführen. gefunden. Ich weiß nicht, es ist nicht mal ein echter Weg. Ich habe gerade einen Polizeiposten eingebrochen. Läuft, Alter. Das hier war wohl mal ein Laden oder so. Cool, zerfallende Schubladen. Die Demo Stopp hat nichts die gebracht. Raven... Die Ravenden Fabrikschließung. Nicht Ravenden, okay. Alles klar, verstanden. Keine geile Raves. Tja, schade. So. Haben wir da? Hier drüben, schau mal. Hoffnung für Little Hope. Die Carvers wollen die Unleserlich-Fabrik schließen. Ravenden wahrscheinlich. Und das Grundstück unleserlich, okay. Unleserlich wurde zur Folge haben, unleserlich und die Gemeinschaft zugrunde richten. Aha, die Gewerkschaft hat ein Angebot gemacht, um die Fabrik und unsere Stadt zu retten. Bitte unterzeichnen Sie unsere Petition, um die Familie Carver zu überzeugen, das Angebot der Gewerkschaft anzunehmen und ihre Entscheidung zu überdenken. Weitere Einzelheiten erfahren Sie bei den Mitarbeitern des Postamts oder im Rathaus. Einwohner für Little Hope und Tlua Lokal 618. Okay. Also, sie sind da auf jeden Fall, haben sogar probiert, politisch dagegen vor. Dein Geheimnis gefunden, cool. Haben auf jeden Fall probiert, da auch politisch dagegen vorzugehen. Sorry, ich habe etwas im Auge. Und das hat, wie es aussieht, nicht geklappt. Tja. Hat es wohl ein bisschen Aufstand gegeben und so. Haben wir da etwas? Hallo? Boah, ey. Mein Auge juckt. So. Gut, dann schauen wir mal, ob wir da reinkommen. Ja, einfach mal Tür uns woanders lang. Das Police Department ist gebaut 1684 und demoliert 1783. Und Hä? wieso steht's denn da? Eben. Ah, ja, demoliert und Was machst du nachher da? renoviert. Hilf mir mal schieben. Logisch, weil es Nein, demoliert worden ist. abgerissen steht. Ernsthaft? Gebaut, Es geht nicht abgerissen. anders. Aha. Da während und noch während denn der sein im Jahr muss. 1692 stattfindenden Hexenprozesse in Little Hope wurden viele der Beschuldigten hier eingesperrt. Okay. Ah, der Old Witch Goal, alte Hexenkerker. Ist gebaut und demoliert, aha. Ich versuch's zu öffnen. So. Sonst gibt es dort hinten noch einen weiteren Weg, den ich könnte gehen, aber es sieht so aus, als könnte ich da schon rein. Voll easy. Ja, gut. Echt jetzt? Du willst da rein? Ja, kann ich auch gerade irgendwas, Pistole oder so. Sauerei. Ich gehe rein, sehe mich um. Ist die Luft rein, mache ich die Tür auf. Hier draußen allein zu warten Das ist gefällt ein mir guter nicht. Plan. So. Ist schon okay. Angela ist doch bei dir. Genau, das Angie ist ja bei dir. Aber mach da drin keinen Sonntagsspaziergang. Braucht ein Handy. Wofür? Für Licht? Licht. Ist dunkel da. Bitte beeil dich! Blöde Frage. Ich will ein Schwanzfoto mit dem Handy machen, dass du eins von mir auf meinem Handy hast. So, oder? Darum brauche ich eins. Bin drin. Obwohl, hat er kein eigenes. Alles gut? Hat das kein Akku, oder was ist da los? Ich nicht vorher Glaub noch Licht schon. gemacht gehabt. Hör auf, Däumchen zu drehen und mach endlich die Tür. Ein Telefon ohne Kabel fängt an läuten. Taylor, die Tür geht nicht auf. Okay, wir suchen einen anderen Weg. Herrlich. Ich hab gemeint, da steht etwas hinter mir. Ja. Hallo? Jemand zu Hause? Hallo? Oh, Taschenlampe. Cool. Sind die noch brauchbar? Hat der Arm sich gepuckt? Professor hat abgenommen. Ist voll easy. Er hat aufgelegt, hat so Hallo? eine alte, ja, Wer ist da? Halb verbrannte, so bleiche Hex ihm geschnappt. Oh, what the fuck, okay. Jetzt sind wir irgendwie in einer Scheune, sehen die zwei anderen, ein kleines Mädchen, zwei Typen, ein kleines Mädchen. Okay, also ich habe letztes Mal am Mädchen geholfen, so ich überlasse dir, was du machst. Wie kommst du überhaupt hierher? Außen herum. Durch den Zaun. Also bin ich umsonst hier reingeklettert. Das Loch im Zaun war ziemlich klein. Zu klein für dich. Wieso, okay. Wie ist es da drin? Rattig. Hab Gesellschaft. Von einer Nagetierfamilie. Ruhig. Die sehen satt aus. Geh nach vorn. Wir treffen uns da. Beeilst du dich mal? Wir wollen irgendwann Fuck, die hier sehen weg. Satt Geht aus. klar. Ich nehme an, sie hat nicht Angst, dass sie aufgefressen wird von denen. Tieri, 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 tieri. Moment, bin gleich Knock, da. knock. Who's there? Ganz I kill you. ruhig. Ich komme ja. Haben wir da noch irgendwas? Nein, ich muss da rauf tun. Okay. Easy. Dann machen wir halt. Guck mal, Ratti. Oh, Datschi, jetzt Kopf, verdammt! Nein! Der Professor sieht Angela. aus wie der Was Typ, also der Mann Warte, von warte, ihr. ich habe eine Videosequenz. Ja, ich eben auch gerade da. Die Tür ist versperrt. Das ängstigt dich. Sprich, was ist es? Sie kommen mich holen. Beruhige dich, Weib. Wer kommt dich holen? Es gibt Gerede. Bezichtigungen. Bezichtigung welcher Art? Es heißt, ich sei mit dem Teufel im Bunde. Ich sei der Hexerei schuldig. Bloß unsinniges Gewäsch. Wer spricht solches? Ich kann es nicht sagen. Bleibt, wo ihr seid. Schön. Aber was ist hier los? Wieso bin ich hier? Und wo zur Hölle ist hier? Schweigt still. Wie ist dir von den Gerüchten über mein Weib, Amy? Gerüchte? Öffnet die Tür, Joseph. Sofort. Genug der Torheiten. Sagt mir alles, was ihr wisst. Brr, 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 brr. Ich habe ein kleines Mädchen gesehen. Erzählt von ihr. Bei ihr war ein Pastor. Reverend Carver, der jetzt vor unserer Türe steht? Mary. Möglich. Ach was, Mary. Mary? Mary sah mich gestern im Wald. Ich ging allein meinem Tagwerk nach. Es ist noch nicht alles. What? Mein Tadel missfiel ihr. Vielleicht schmähte sie mich. Sie ist böse. Die Gerüchte sollen Marys Werk sein. Sie ist ein schwieriges Kind, sicher. Aber nicht böse. Hey, jetzt ist ja doch heftig draufgestanden. Stellt euch nicht gegen uns. Was können wir tun? Ich kläre das. Du hast mein Wort. Lass sie nicht herein. Reverend Carver? Marshall? Ich habe ein rechtsgültiges Dekret für Amys Verhaftung. Mein Weib tat nichts Falsches. Eine Zeugin hörte sie in Zungen reden. Wer ist diese Zeugin? Mary. Das Wort eines Kindes verdammt mein Weib. Begebt euch in die Hände des Marshalls zu eurem Wohl. Dann gehe ich mit ihr. Ich lasse sie nicht allein. Solches Tun wird eurer Gemahlin nicht helfen. Vertraut dem Recht. Fürchte nichts. Ich werde diese Sache klären. Fuck. Bist du noch in der Videosequenz? Ja. Wo zur Hölle warst du? Drinnen. Du siehst ja ganz verstört aus. Du hast noch was gesehen, oder? Ja, Trip in die Vergangenheit oder so. Das glaubst du mir nie. Da waren zwei, die aussahen wie der Professor. Und Angela. Erst John und jetzt siehst du sie auch? Wer zur Hölle ist diese Frau, die aussieht wie ich? Mann, ich dachte, John verschaukelt uns bloß mit seinem Märchen von Angelas Zwilling. Nicht. No. Tja. Angelas Zwilling wurde verhaftet. Angeblich war sie eine Hexe. Die gruselige Kleine hat den Pastor eine Amy genannt. Darum wurde die Frau verhaftet. Das ist lächerlich. Es gibt keine Hexen, gab es noch nie. Wer macht denn solche dummen Anschuldigungen? Vielleicht ist Amy deine Ur-Ur-Ur-Urgroßmutter. Eine lange Hexentradition in deiner Familie erklärt einiges. Ich scherze. Wir haben's verbockt. Anstatt diesen beschissenen Ort zu verlassen, sind wir wieder mitten in der Stadt gelandet. Sind sie jetzt einfach von dort weggegangen, oder wie? Hey, was ist das? Okay. Das müsste die einzige Polizeiwache sein. Hey, ich bin jetzt auch bei der Polizeiwache. Der Professor wollte in die Stadt. Okay. Vielleicht ist er da drin. Und das Ja, ist Mann. Funkgerät. Wenn wir die anderen suchen, müssen wir in die Ist Stadt. kaputt, Funkgerät. Einverstanden? Ja, ist schon klar. Ist besser, wir bleiben zusammen. Ist vielleicht der einzige Ausweg. Komm, gehen wir. Maybe, maybe. So, jetzt noch die Tür. Hey, Professor! Wo bist du? Jetzt hat es an der Tür geklopft. Das sind wir. Nicht durch die Tür schiessen oder so. Hey, Okay, Jayla! klar. Wir sind hier! Ja, Glück für mich. Wir kriegen die Tür nicht auf! Wir auch nicht! Ist abgeschlossen! Versuchen wir es mit Gewalt. In 3, 2, 1. Danke! Und offen. Gut gemacht. Taylor. Hi, Professor. Habt ihr was Hilfreiches gefunden? Nee, da gab's nichts zu holen. Nur ein Haufen Müll. Geht's dir gut? Ich weiß, was war. Meine Doppelgängerin wurde verhaftet, und zwar wegen Hexerei. Sie stand vor Gericht und wurde für schuldig befunden. Wir müssen wissen, was der Frau jetzt droht. Ah, und hat die was gleiche jetzt mit Szene ihr gesehen? geschieht. Gute Nein, Idee. ich habe etwas anderes. Aber wie können wir das Ich rausfinden? erzähl's dir nachher. Die Wege kennen wir schon. Vielleicht finden wir Antworten da, wo wir noch nicht waren. Was soll's? Tja. We are here. Ich bin irgendwie mit ihr verbunden. Wenn sie stirbt, was passiert dann mit mir? Ich habe keine verdammte Ahnung, was hier abgeht. Aber ich weiß, diese Frau ist nicht du. Voll. Wer ist sie? Warum zur bin Hölle Nabo. Ist sie hier? Sie ist nicht real, nur eine Manifestation. Du meinst, sie ist nur hier wegen dir? Hast du eine bessere Erklärung? Ich habe gar keine Erklärung. John sagt, es gab wirklich Hexenprozesse hier in Little Hope. Das stimmt. Die gab es. Dann stand die Frau eine Ewigkeit, bevor ich hier war, vor Gericht. Wie kann sie jetzt hier auftauchen? Reinkarnation? Reinkarnation? Wieso nicht? Du bist wegen ihr wieder hier, weil du mal sie warst. Und wir anderen? Wir sind Reinkarnationen dieser Leute, zufällig am gleichen College und auf dem gleichen Trip hier? Wie gesagt, ich habe keine Erklärung. Ich rate auch nur. Okay. Ja, ich bin der John. Ja, ich bin immer noch der gleiche wie vorher. Ich bin dein Professor. Der Nebel wird schlimmer. Oh, wo geht's denn da hin? Wow. Ist der jetzt da für gespawnt? Alter, das hat mich jetzt gerade easy verschreckt. What the fuck? Mega Berg. Oh, da hat's etwas. Wieder so eine Postkarte. Das ist doch wieder unser Busfahrer gewesen. Huh. Blöd. Nochmal gucken. Sieht nice aus, wie du so dort stehst und die Hure, wie du dort stehst und die Postkarte anstarrst, Mann. Gell, das ist doch der Busfahrer. Ja, glaub schon. So, und jetzt Eben, hören vorher auf, an uns mal vorbeiswitchen. Postkarte, wo die Oma schreit um und versucht, dem anderen die Hand zu nehmen, damit sie irgendwie in so einen Hang raufkommt. Ah, okay. Also der, den ich gerade habe da. Ja. Und er schreit auch so und ja, schaut so Ja, das ist doch komisch. das, was man auch im Trailer gesehen hat. I know this scene. Da haben wir auch noch irgendwas. Was ist denn das? Kaputte Büste oder so. Tilly Johnson. Ah. Ha. Taylor, das musst du sehen. Geheimnis. Das ist doch ein Witz. Was ist das da? Hattest du je Familie hier? In diesem Loch? Niemals. Soll das sie darstellen? Ich Warum sieht erkenne das sie nicht verdammte dort drin. Scheißding aus wie ich. Boah, ey, was stehst denn du da so alleine gruselig rum? Als Fickschnitzel. Warum sollte der Bus hierhin umgeleitet werden? Schwachsinnig. Überrascht mich nicht. Wo, was sind wir? Ah, da. Hey, lass mich nicht so allein, was läuft? Ah, passiert doch nichts. Ja, der Abstand, den ich von euch habe, ist genau der, wo der Professor gehabt hat zu uns, wo da der Fettnebel gekommen ist. So. Also ja, Ja, da kommt's ja. Okay. Wow, wieder eine Brücke. Ich sehe gar nichts. Schade. Himmel! Boah, ey, die Geräusche. Geräusche verschrecken mich am meisten, Zu Mann. tun haben. So aus dem Nichts. Boing! Okay? Wer zuerst? Professor, No fucking du meinst doch, problem. du hast das Sagen. Also, Ja, Mann. Sicher. Okay, sicher doch. Ist das auch sicher? Ja. Kein Stress. Der Prof Voll. und ich bringen dich rüber. No Ja, Mann. problemo. Eh, oder? Ja, wir kriegen dich schon rüber. Ja, Mann, no fucking problem, no problem. Ja, das ist vielleicht auch nicht gerade gleichzeitig. Ist das eine Fuck you? Oh, es wirkt Ah, wieder nee. neblig. Mein Gott. Was jetzt? Wir Jetzt müssen ist es hier weg. neblig. Ja! Ja! Di. Oh, guck mal. Krähe, was geht, mein Brede, was geht? Der hat mich nicht verschreckt. Ja, siehst du sie? Ja, Im Jahre 1692 unseres Herrn sind wir Nicht in hier, der um alten Zeuge Zeit. dieser Hinrichtung Voll. zu werden. Nein! Amy wird als Teufelsbuhle schuldig gesprochen und soll als Hexe und Zauberin ertrinken. Beten Doof. wir still für ihre Seele. Nö, passt. Ich tat nichts Falsches. Ich bin keine Hexe. Ich verdiene nicht den Tod. Tja, scheinbar schon. Wie soll ich dir helfen? Was kann ich tun? Bitte, Sir. Ihr müsst mir helfen. Ihr müsst. Der Teufel ist im Wind, will den Seinen helfen. Er will ihre Ketten lösen. Ja gut, Isaac, für die bringen sieht wir es das schnell jetzt zu einem natürlich Ende. ein bisschen schräg Das aus. Urteil muss vollstreckt werden, sonst ist es zu spät. Der Teufel ist mit ihr. Ihr müsst sie festbinden. Ihr könnt das nicht tun. Isaac, Ich bin unschuldig. vollstreckt das Urteil. Helft mir. Schickt die Hexe zurück zu ihrem Meister, bevor er uns Zu holen spät. kommt. Little Hope ist verloren, verschluckt vom Bösen. Doch nicht wie ihr meint von Hexenwerk oder anderen Dämonen. Wir werden von innen vergiftet. Ihr könnt euch mit Rätseln nicht retten. Das ist kein Rätsel. Der Teufel kennt viele Formen. Ihr wisst das sehr wohl. In Little Hope hat er sich im Schleier der Unschuld versteckt. Kommt in Gestalt eines Kindes meines Anklägers. Solange Mary weiteratmet, kann Little Hope keine Erlösung finden. Das böse Reverend! Es ist unter uns! Isaac, blub. Blub. Blub, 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 blub. Ja, irgendwann geht's dann schneller raus, ja. Blub, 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 blub. That was the last blub. Ja, okay, scheiße, aber wir haben dir jetzt auch nicht irgendwie können helfen oder so. Wieso? Ist nicht Gangster. Ich fühle mich so, als hätten wir gerade irgendwie ziemlich versagt. Was habt ihr gesehen? Sagt schon. Ich weiß nicht, wie ich das sagen soll. You dead, bitch. Hm? Man warf dein Pendant gefesselt in den Fluss. Sie ertrank. Du, besser direkt sagen, als da rumreden. Hart. Okay, ich gehe zuerst. Grunne. Also irgendetwas ist auch noch im Wasser geschwommen. Okay, ihr zwei, kommt ihr runter. Das heisst, es ist jetzt nicht die beste Idee, da runterzugehen. Aber wir machen es jetzt gleich mal so, just for fun. Because no fucks given. Und die Also zwei anderen... andere sind immer noch auf der Brücke. Hast du nicht gesehen? Ja, voll. Was zur Hölle ist das? Ja, das ist das Wasser gewesen. Was ist das da? Das bist du? Das ist eben sie da. Angie, das bist du? Shit! Lass mich nicht zurück! Scheiße! Hey! Hilf mir doch mal! Halt dich Ja, gut die fest! Szene habe ich eben vorhin gesehen, was da kommt. Ich komm gleich zurück, Ich John! rettet Angie. Halt durch! Schnell, greif nach meiner Hand! Spring und greif meine Hand! Okay. Ist Ja, nicht. ich vertraue dir mal. Ich vertraue dir. Sie sieht gerade aus wie der Gollum, weil sie so reinschaut. Quicktime Events. Ja. Das ist ja gut gemacht. Ah, guckst du, Johnny Boy ist hoch. Ja, Anschiss, also du hast ziemliche Arschkarte gezogen als Geist. Oh, der Kurator ist da, das heißt, es ist wieder mal Zeit zum den Part beenden, oder Brudi? Puh, das war wirklich sehr knapp für Angela. Fast ereilte sie ein Schicksal schlimmer als der Tod. Nicht, dass Maybe, wissen wir der Tod nicht. besonders schlimm wäre. Eben. Sehr gut. Noch keine Seele verloren. Ja, die zwei Das auf der hätte Brücke. anders sein können. Ja, aber eben, wie er gesagt, es ist Bedenkt noch man, keine dass die Seele Lage verloren, es nun ist noch keiner tot. Ernster Bis jetzt scheint, haben wir's käme gut eine gemacht. Waffe wohl recht gelegen. Finden Sie nicht? Ja, schon. Hätten Sie sich bloß genauer umgesehen, nicht wahr? Zu spät jetzt. Damn it! Wir haben irgendwo eine Waffe liegen lassen. Die Jungs haben da Ja, das Ding ist, irgendwas jetzt bei mir, der andere hat mich Könnten Sie gerufen die und ich habe etwas in der Schublade gesehen. wiedergeborenen Seelen Und dann ihrer hat mich der andere historischen gerufen und ich glaube, genau dort ist die Waffe drin gewesen. Oh. Oder glauben Sie lieber an Daniels Theorie? Aber genau, wo ich wollte Und sie reinschauen sind eben. bereits tot. Mein Traum fuhr nach dem Leben fort. Oh, da begann erst meiner Seele Sturm. Mich setzte über die betrübte Flut der grimme Fährmann, den die Dichter singen in jenes Königreich der ew'gen Nacht. Es ist Interessant. möglich, denke ich. Vielleicht weiß der Busfahrer ja etwas. Maybe. Das muss finden Ihnen wir? gerade alles Ja, sehr eben. frisch vorkommen. Doppelgänger, Hexen, Geister, Tod und Dämonen. Was könnte bloß all diese Seelen verbinden? Wir werden es herausfinden. Hm? Mir wurde Befugnis erteilt, Ihnen einen Hinweis zu geben. Den nehmen wir, ja. oder? Bereit? Ja, eh. Also schön. Ersuchen wir doch den Dichter erneut um seine kryptische Inspiration. Ich traf ihn einmal, wissen Sie? Aha. Ich treffe sie alle einmal. Ach so. Geil. Akt 5, Das habe ich jetzt Szene gar nicht 1. gewusst. Kleomenes bittet Leontes, sich seine Schuld am Tod Hermiones zu vergeben. Tut's dem Himmel gleich, vergesst Geschehenes, und wie er, verzeiht euch selbst. Dann weiter. Okay. So grausig es auch sein mag, sie sollten fortfahren. Ist uns bewusst, aber wir sind da am YouTube-Videos machen und darum bist du so unser Punkt, um den Part zu beenden. Ja, Leute! Würde ich ja, gibt's einen neuen Part gerade, oder? Machen die jetzt da nicht große Pause oder so? Ich würde sagen, einfach kurz Stream beenden. Weißt du, dass die eben nicht allzu lang sind. So, Leute, dann würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Für diesen Part wär's vorbei. Nachher gibt's noch den nächsten. Und hoffe, ihr habt Spaß gehabt. Bis dann. Peace.